Biokontor 7 und Münchner Kindl präsentieren Grillmas. Konrad Geiger grillt und Theo Hartl gibt seinen Senf dazu. Folge 4. Perfekt gegrilltes Steak mit weltmeisterlicher Dirty Harry Barbecue-Soße. Hallo Konrad, ich bin schon wieder. Hallo Theo, freut mich. Was machen wir heute? Heute machen wir das Thema Fleisch, oder? Wow. Jetzt machen wir mal Nägel mit Köpfen. Ja. Haben wir da eine meiner Lieblingsstücke ausgesucht. Das ist der 350 Gramm Ribeye Steak aus Irland. Irland deshalb, weil wir eine 365 Tage Weidehaltung da haben. Und durch die Rasse, den Angus, haben wir ein zartes Stück Fleisch, wo wirklich jeder seinen Spaß hat. Der immer so ein bisschen Vorsicht vom Grillen und Vorsicht für ein Fleisch, der dann zäh sein kann, der wird seinen Spaß dran haben. Ich habe mitgebracht die Dirty Harry Soße. Wir haben 2012 in Kansas die Weltmeisterschaft gewonnen. Ich darf also behaupten, die beste Barbecue-Soße der Welt. Es ist ein zarter Rauchgeschmack, ist nicht so derb, wie man es normalerweise kennt. Ich hatte eine Bewertung, da wusste jemand nicht, ob er 5 Punkte oder 1 Punkt geben sollte. 5 Punkte für den Geschmack und die Qualität, 1 Punkt, weil die Flasche so schnell leer ist. Und ja, es ist eine gelungene Komposition. Und wir schauen jetzt dann, wie das zu deinem Rind passt. Also, gehen wir es an. Gehen wir es an, grillen wir es. Also Konrad, das Fleisch schaut aber jetzt ein bisschen anders aus wie vorher, wie wir es auf dem Tisch gehabt haben. Das ist der Punkt, ich glaube, da wo die Streiterei losgeht. Wie brate ich ein geiles Stück Fleisch? Also ich sage, der perfekte Steak kann nur so perfekt sein, wenn man genaue Schritte einhält. Ein Steak sollte ein bisschen dicker sein, oder ich sage, die Dicke hat immer zwei Fingerbreite. Dann ist ein Steak. Das zweite ist einfach das Thema, wann mache ich den Kern warm? Ist es ein kaltes Steak, die ich auf den Grill lege, oder sorge ich dafür, dass der Kern dementsprechend auch eine Wärme vorher hat, bevor ich es auf den Grill lege? Und da steige ich ein. Da sage ich, unsere Steaks sollten ungefähr 55 Grad haben in 55 Minuten, am besten im Backofen. Aber Salz und Pfeffer tun wir es vorher. Das tun wir vorher, ganz genau. Salz ist sozusagen hygroskopisch, sieht ein bisschen Saft an, zieht sich aber gleich in Fleisch rein. Das heißt, mir geht es um Geschmack, und das ist das, warum man ein Stück vorher dann salzen sollte. So, jetzt gehe ich auf eine extrem hohe Hitze. Das ist also ganz wichtig jetzt, also dass man nicht irgendwie das auf eine lauwarme Holzkohle, sondern das Ding richtig glühen, so wie es jetzt der Fall ist. Dann Gut, legen wir es drauf. Drauf damit, ja, genau. Okay. Direkt oben drauf, man hört es zischen. Ich schaue auf die Uhr, alle 15 Sekunden wird gewendet. Das ist auch jetzt. Drehe ich das Teil. Und so ein bisschen auch als Eselsbrücke ist, ich mache das 5-mal. Und dann ist mein Steak perfekt. Das ist jetzt andächtiges Betrachten. Das sind so Männer unter sich. So, ja, genau. Wird so, wie ich mir das vorstelle. Das machen wir noch einmal. Lassen wir es kurz ruhen, und das ist halt der Punkt, wo viele dann immer so in Stress kommen. Jetzt kommen wir auf den Tisch, jetzt muss sofort gegessen werden, jetzt bin ich soweit fertig. Das muss nicht sein, weil ich habe das Ding nicht gequält. Das heißt, ich lege es einfach nur zur Seite, sage jetzt wird langsam gegessen, und dann schöne Hitze noch geben, bevor wir es dann schön genießen. Aber es gibt nichts Schlimmeres, als auf einer lauwarmen Stück Fleisch rumlutschen will ich auch nicht. Deshalb braucht er eine schöne Hitze. Das machen wir jetzt hiermit. Wir hätten noch einmal. Das einmal, genau. Jetzt hat er die Temperatur, die wir brauchen. Würde ich sagen, jetzt genießen wir es, oder? Dann genießen wir es. Perfekt. So, jetzt schon einmal auf, wenn wir gegrillt haben. Ja, wird Zeit. Hab schon Hunger. Ja, Wow. so muss es sein, oder? Man sieht es hier komplett saftig von oben bis unten. Das Fleisch schaut jetzt schon mal super aus, aber jetzt kommt der Weltmeister. Die Töpferchen, oder? Und jetzt mit der Soße noch dazu. Sehr gut. Schlagen wir Das zu. darf natürlich zuerst. Genial. Das ist ein Gedicht. Das ist Super. einfach super. Ein letztes Mal fassen wir das Gelernte zusammen und merken uns die 5 Steaks 55 Minuten bei 55 Grad im Ofen vorwärmen. Auf dem Grill dann alle 15 Sekunden wenden und jede Seite 5-mal grillen. Das Rezept gibt's wie immer als Download und die Zutaten bei Biokontor 7 und Münchner Kindl. Dann werde ich das nächste Mal probieren, ob ich das zu Hause auch hinkriege. Die Gems kennst du ja? Das ist einfach genial. Ja.
Wow. So muss sein.